Hi, willkommen zu diesem Video. Heute soll es mal ein bisschen um das Thema Ordnung in der Werkstatt gehen. Ich habe ja die CNC-Fräse, die ich relativ häufig benutze. Das Problem ist, dass das ganze Zubehör, zum Beispiel die Spannzangen, die Fräser, Spannmaterial und alles Mögliche, eigentlich immer auf der Fräse und auch hinten auf dem Regal verteilt herumliegt, so dass man eigentlich immer seine Sachen suchen muss und die immer für andere Sachen wieder im Weg stehen. Und damit jetzt in Zukunft mal ein bisschen mehr Ordnung an der CNC-Fräse herrscht, möchte ich mir einen kleinen Werkstattwagen bauen mit verschiedenen Schubladen, wo man die ganzen Utensilien für die CNC-Fräse richtig einsortieren kann. Ja, man sieht, ich habe hier einiges an MDF. Ich habe 19 mm MDF gewählt für den Korpus, um den kompletten Korpus damit zu bauen. Obendrauf kommt noch hier die Multiplex-Platte, dass man so eine kleine Arbeitsplatte hat, die mal ein bisschen was abhalten kann. Dann werden wir jetzt mal die Rückwand zusägen. Die Seitenteile und oben und unten sind schon passend auf Maß zugesägt. Da brauchen wir gar nichts mehr machen. Gut, jetzt sind wir so weit, dass wir das Ganze schon mal grundieren können. Ich grundiere jetzt erstmal alle Platten beidseitig. Ich habe aber schon ein bisschen was abgeklebt, sodass an den hinterher entstehenden Klebekanten kein Lack ist. Das hilft natürlich, da zieht der Leim einfach ein bisschen besser rein. Aber jetzt grundieren wir das Ganze erstmal hier mit so einem günstigen Lack, RAL 7036. So soll der Schrank aber hinterher nicht werden. Wie gesagt, das ist eigentlich nur die Vorstreichfarbe, auch wenn das jetzt keine spezielle ist. Machen wir mal die Büchse hier auf. Oh, Junge, das kannst du doch keinem erzählen. Gut, hier haben wir jetzt 7 Paar von den Vollauszügen, die wir für die Schubladen verwenden. Das sind einfache Vollauszüge, ohne Schnickschnack, also kein Softclose oder sowas. Und wie könnte es anders sein? Für den CNC-Werkstattwagen verwenden wir natürlich die CNC, um die Lochbilder für die Schubladenauszüge auf unsere Bretter zu bekommen. Hier vorne passt es gut, die sind drin, aber hier hinten passt es irgendwie nicht. Eigentlich haben wir es nach dem Datenblatt gemacht, aber ich habe jetzt hier nochmal geschaut. Wir haben hier einen 450er Auszug, aber dieses Loch hier, dieses existiert gar nicht. Ja, so schnell passiert es, wenn man mal nur aufs Datenblatt schaut und nicht schaut, wie seine tatsächlichen Teile sind, dass man sich da einen kleinen Fehler eingeheimst hat. Ich weiß natürlich nicht, ob ich einfach das falsche Datenblatt rausgesucht habe. Das kann natürlich auch möglich sein. Jetzt sind wir so weit, dass wir den ganzen Korpus zusammenbauen können. Davor müssen wir aber hier noch die Klebebänder abpopeln, die die Leimstellen vor der Farbe geschützt haben. Lässt sich hier ganz gut abziehen. Die Bauteile jetzt aber einfach nur Stoß auf Stoß zu verleimen, ist wahrscheinlich nicht so eine gute Idee. Spaxen geht bei MDF aber auch nicht wirklich. Deshalb werden wir hier Lamellos nehmen und die hier einsetzen. Und dafür haben wir hier so eine billige Lamello-Dingens-Fräse, um die Teile da rein zu versenken. Ich habe damit aber noch nie gearbeitet. Ich lasse mir das jetzt einfach mal von meinem Vater zeigen, wie das Ganze richtig funktioniert. Leider haben wir da die Absaugung von dem Gerät verloren, deshalb müssen wir das jetzt hier ein bisschen improvisiert machen.
Also alle Dübelausfräsungen sind fertig. Jetzt können wir das Ganze mal provisorisch zusammenstecken, ob alles so passt. So, ein Stückchen rüberrutschen. Etza. Last Wand. Wir haben eine Kiste. Wow! So, einen Tag später. Der Leim sollte genügend Zeit gehabt haben. Jetzt können wir den ganzen Spaß mal wieder auseinanderbauen. Bevor ich jetzt gleich anfange, den Korpus von außen in der Endfarbe zu streichen, werde ich jetzt erstmal noch beginnen, die Schubladen zuzusägen, also die Bretter für die Schubladen. So, hier haben wir jetzt das Material, woraus wir die Schubladen bauen möchten. Eine 9 mm Siebdruckplatte. Die Platte hier rückblickend ist eigentlich übrigens auch ein richtiges Schnäppchen, denn ich habe damals für die Platte um die 40 € bezahlt. Ich war jetzt im Baumarkt für die anderen Sachen, für das Schränkchen, und ich habe mal geschaut, jetzt kostet die Platte 99 €. Also rückblickend hätte man natürlich ein bisschen mehr mitnehmen müssen. Hier sehen wir jetzt eine relativ abenteuerliche Konstruktion, damit wir unsere Schubladenbretter längs bohren können, denn die wollen wir noch mit Dübeln ausstatten. Ist übrigens auch ziemlich knapp. Wir haben hier eine 9 mm Siebdruckplatte und bohren aber ein 6er Loch für einen 6er Dübel rein. Aber das sollte so gerade eben gehen. Und hier haben wir jetzt eben einen Anschlag, dass wir die alle reproduzierbar bohren können. Auch direkt den Anschlag schon eingestellt. Das heißt, die können wir jetzt eins nach dem anderen durchziehen. Damit wir auch das Lochbild von den Schubladenauszügen an den Schubladenseitenteilen richtig hinbekommen, machen wir auch das wieder mit der CNC. Der bohrt jetzt einfach die Löcher. Jetzt bin ich soweit. Ich habe hier innen nochmal das Ganze abgeklebt mit Klebeband, dass ich nur die Endfarbe jetzt einmal um die Kante mache. Ich habe mich hier für so ein Grau-Blau entschieden, RAL 5009. Ich denke, das sieht optisch ganz okay aus, sehen wir aber gleich. Büchse auf. Damit wir hinterher auch den Boden in unsere Schublade einlegen können, müssen wir jetzt hier noch so eine Nut einsägen. Dafür schiebe ich das einmal über die Kreissäge und dann kann man den Boden hinterher in die Nut einstecken. Nachdem die zweite Lackschicht jetzt getrocknet ist, ist es eigentlich auch an allen Stellen richtig deckend. Jetzt können wir mal die Klebebänder hier entfernen.
Den Schubladenblenden möchte ich gerne noch einen Radius an den Kanten verpassen. Dafür haben wir jetzt einen Radiusfräser hier in die Oberfräse eingespannt. Und da ziehen wir jetzt einmal ringsrum. Gut, dann können wir den Kollegen jetzt mal auf seine neuen Räder stellen. Nachdem wir die Schubladenblenden abrund gefräst haben, können wir die jetzt lackieren. Dafür verwende ich wieder meine Rolle und nehme hierfür aber einen schwarzen Lack, damit das Ganze nicht so eintönig wird. Wie man gerade gesehen hat, haben wir jetzt auch die Frontblenden der Schublade fertig gefräst. In der Mitte sind einmal zwei Bohrungen mit Vertiefungen für die Einschlagmuttern, dass wir den Griff hinterher dran schrauben können. Unten längs einmal eine Nut, dass der Boden da drin Platz findet. Und seitlich haben wir die Bohrungen für die Holzdübel, damit wir das Ganze dann fest verdübeln können. Und auch den Lack hier oben haben wir nochmal minimal abgefräst, dass der Leim da auch richtig zieht. Hier ist es. In den unteren Schubladen haben wir einen dickeren Boden hier aus so einer 15 mm USB-Platte gemacht. Die haben wir aber hier ein bisschen abgesetzt, also hier so eine Art Falz dran gemacht. Jetzt haben wir hier oben die Blende. Da müssen wir natürlich jetzt auch noch Leim auftragen und dann das Ganze zusammenstecken. Ja, bei mir auch. Sieht doch ganz gut aus. Dann können wir jetzt unseren Griff dran schrauben. Das sind ja einfache Kunststoff-Bügelgriffe. Und fertig ist unsere Schublade. Seitlich die Auszüge dran. Und dann schauen wir mal, ob die ganze auch in unseren Schrank reinpasst. Ich habe gerade gemerkt, ich sollte vielleicht erst meinen Griff noch montieren, bevor ich jetzt die ganzen Schubladen reinmache. Den Griff möchte ich aus so einem Stahlrohr hier bauen. Dafür habe ich mir aus einer Multiplex-Platte hier zwei so Halter gefräst, die dann hier seitlich montiert werden, dass man einfach einen Griff hat, um den Wagen auch verschieben zu können. Guck mal, wieder Opas guter Rohrschneider zum Einsatz. Die Aufnahme habe ich auch schon schwarz lackiert. So sieht das Ganze dann aus. Fangen wir hinten an. So.
Tee, Kaffee, Orangensaft. Hier schneide ich noch die Arbeitsplatte zurecht. Weiter zu mir, weiter zu mir. So. Hängen wir mal die ganzen Schubladen ein. Größeren mit USB-Boden. Und zum Schluss die Big Box. Damit wir die Oberfläche noch ein bisschen schützen und vor allem so eine anti-rutschende Oberfläche haben, kommt jetzt hier noch so eine Tischfolie drauf. Das ist so eine dickere PVC-Matte oder irgendwie sowas. Mal gucken. Jetzt können wir die Folie hier drauflegen. Wie wir sehen, haben wir uns nicht vermessen. Sehr gut. Der Vorteil von einer transparenten Matte ist, dass man den einfach abwischen kann. Und wenn man möchte, kann man auch seine Zeichnungen oder Datenblätter einfach drunter legen. Die sind dann auch geschützt und man kann aber trotzdem gut ablesen. Hier unten sind noch ein paar Fräser für die Oberfräse. Jetzt ist der Werkstattwagen soweit fertig. Ein paar Fräser und so haben schon ihren Platz im Wagen gefunden, obwohl ich da auf jeden Fall noch ein bisschen schauen muss, wie ich das Ganze organisiere, was für Einteiler ich da reinmache, dass man da auch alles wieder an seinem Platz wiederfindet. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ich finde, der Werkstattwagen ist richtig gut geworden. Mit dem Griff kann man den auch schön durch die Werkstatt schieben, auch wenn er meistens eher an seinem Platz steht. Ich bin mit dem Ergebnis auf jeden Fall richtig zufrieden. Schubladen bauen ist nämlich gar nicht so einfach, wie es im Video immer aussieht. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.